Wir haben noch mehr Themen. Bist du noch da, Raffi? Ja, ich bin noch da. Gut, dann red. Wieso wir haben noch mehr Themen? Raffi, red. What? Au. Hey, Au. Andy, schöne Sonnenbrille. Gibt's die auch noch in cool? So. Wow, ey, 1970 hat angerufen, sie wollen den Ja, ich Spruch weiss. zurück. Ja, ich bin ja von dort. Also, was willst du jetzt von mir? Das eigentlich noch früher. 1940 hat angerufen, sie ist auch endlich retour gekommen. Ja, wir Wäre haben ja vielleicht heute. gut. Warte, ich muss mich schnell muten. Mach nur. Es kommt bei mir dann sicher. Ey, der Mute-Button ist einfach Gold wert. Das Ja, heißt, jetzt es ist sogar so müssen wüst geworden jetzt husten. für euch alle. Ja, ich habe es gehört. Ich bin schon ein bisschen wüst, weil ich es gehört habe. Was? Das kann nicht sein. Ja. Gar nicht. Das ist jetzt wieder. Nein, das ist ja gleich. Sehr gut, Technik, Freddy. Ach, wow. Das war jetzt nicht schön gewesen. Mal! Das sind 1,5 Meter Abstand. Ja, schau. Warte, siehst du, mein Fuß verschwindet sie. Magic. Weil es ist halt schon, es ist ja viel dahinter. Bist du da? Ja, ich bin da. Also, was soll ich etwas sagen? Nein, Ich kann nein, dir ja, der Hyperion, beide haben auch ein Cap, das ist sicher ein Outdoor-Stream. Ja, Und Sachen ich bin mit dem Hund aus gewesen. Als ich heimgekommen bin, hat er drei Zecken gehabt. Also Entschuldigung, was will man denn da rausgehen? Da draussen ist nur Zeug, das ich will töten. Was will ich da draussen? Mann, das ist Zeug, du bist einmal. Stell dir vor, du gehst ein Picknick machen und nachher hast du so blutsaugende Mistviecher an deinem Körper. Nein, was soll ich dort? Holz anlängen. Es ist nicht so schlimm, wie es hat da, glaube ich. Weil seine Angebetete schleift dann an den Ohren meistens gleich raus. Aber, ja. Ja, das ist schon so. Das ist schon so. Meine Gottesanbeterin. Meine. Oh, wow. Nein. Nein, eben, ey, unser Talk funktioniert schon sehr gut bis jetzt. Ja, das hat funktioniert, so wie immer. Machen wir gerade. Du noch schnell ein bisschen etwas weiter erzählen, besser gut. Was ist deine Erfahrung mit Far Cry? Hast du alle durchgespielt, alle gesehen? Oder? Far Cry 3, 4, 5. Far Cry 3 ist ein Monster von einem Spiel. Der Film ist etwas vom grössten Müll, was es auf dieser Welt gibt, weil das vom scheiß fucking Uwe fucking Drecksboll produziert ist. Mit einem richtig miserablen Til Schweiger. Hat jemand ein Taxi bestellt? Habt ihr ein Taxi bestellt? Ich war's, ich hab's bestellt. Es war ganz allein meine Idee. Dummer Hund. Aber Wow! Es ich ist suche einfach. seit Jahren da vom Albumcover Tougher Than Leather, Run DMC, die Adidas, die sie da drauf angeht, mit der extrem übertrieben langen Zunge. Ich find lange Zunge so geil. Was? What? Bitte wie? Was? Warte schnell, nein. Wir haben noch mehr Themen. Bist du noch da, Raffi? Ja, ich bin noch da. Gut, dann red. Wieso wir haben noch mehr Themen? Raffi, red. What? Dann wartest du 3 Tage, bis sie da sind. Ja, 3 Tage sind viel. Ja, ich Muss jeden schicke Tag sobald ich. Also das Zeug, das ich. Moment, da muss ich mich korrigieren. Das Zeug, das ich jetzt schon habe, das schicke ich im Verlauf der nächsten Woche. Ist mein Plan. Und der Rest der kommt dann halt nachher. Aber das ist, glaube ich, das meiste, wo. Es geht doch gar nicht um dich, Mann. Was ist los? Oh, schön, wie du rechtfertigst eine Viertelstunde lang. Nee, Hey, es ist unterwegs. Ist sonst noch irgendetwas Neues passiert?